Ja, hey zusammen und willkommen zu einem neuen kleinen Videoprojekt von mir. Und zwar habe ich mich einfach mal entschieden, so irgendwann etwas anderes, etwas Neues, einfach mal so ein bisschen über Themen und Sachen, die mich aufregen, ablästern, ob es jetzt irgendetwas ist von Gesellschaft oder so etwas ist, was gerade momentan ist oder was auch immer. Im Hintergrund lasse ich irgendein billiges Battlefield Gameplay von mir laufen, das ich aufgenommen habe. Am Anfang hat es noch einen kleinen Lag, keine Ahnung, warum. Aber was soll's. Wie das Ganze heisst, schaue ich dann noch. Und ja, ich könnte jetzt mal schauen, aber zu sagen etwas zum Gameplay, aber jetzt fangen wir mal an. Und zuerst fange ich gerade an mit dem ersten Morgen, wenn wir schön chronologisch anfangen, zu aufstehen für die Schule. Wer ist auf die Idee gekommen, dass man am Morgen irgendwie, keine Ahnung, am 7 oder am halb 8 muss in die Schule gehen, hallo? Oder auch zum Arbeiten, warum muss man so früh arbeiten? Man kann doch auch einfach, sagen wir mal, ja, hier sehen wir gerade, schön gefällt. Hier, man kann doch auch einfach irgendwie, sagen wir, am 10 Uhr arbeiten oder am 10 Uhr in die Schule. Die Leute wären viel motivierter, hätten mehr Kraft oder mehr Motivation zum Arbeiten. Aber nein, man muss das Ganze einfach so machen, dass man sagt, ja, lassen wir sie mal irgendwie am 6 Uhr aufstehen. Ja, die kommen dann schon zurecht und alles. Es regt mich so derb auf, auch beim Arbeiten. Ich weiß nicht, was das soll, aber egal. Das Nächste, was mich aufregt, auch wenn ich nachher aufgestanden bin und der Arsch aufgeregt habe, also so früh musste aufstehen, gehe ich in die Schule. Dann hat es ein paar dort, die müssen meinen, ich bin fett, ich bin fett. Meistens Modi, nicht gegen Frauen, aber das ist jetzt halt einfach meistens bei den Frauen so. Und dann kommen sie immer, ich bin fett, ich bin fett. Und dann sagt man mal aus Spaß etwas, ja wirklich, oder irgend so etwas, dann werden sie gerade angeschaut, was soll das? Ja, die meisten Sachen, also das jetzt nicht sagen, nee, ich bin fett. Häufig ist so Zeug, wo ich vielleicht auch selber mache, aber es geht einfach um das Prinzip, einfach mal ein bisschen aufregen. Aus Prinzip. Und keine Ahnung, was hier der Lag soll. Aber egal. Auf jeden Fall, nachher kommen sie mit „Ich bin fett“ und „Schau mich doch an, ich bin 1,50 Meter gross.“ Oder sagen wir 1,70 Meter gross und 40 Kilo schwer. Ich bin so arm. Das regt mich auf, ich verstehe es einfach nicht. Was soll das? Siehe. Und nachher, als Nächstes, etwas, was mich im Moment, also im Moment, was heisst im Moment, die ganze Zeit schon am meisten aufregt. Schweiz. In der Schweiz ist man im Laden, zahlt irgendwie, weiss nicht, 17.000 Franken für ein Kilo Äpfel. Dann gehst du in Deutschland und zahlst 3 Cent. Also ist jetzt gerade ein bisschen übertrieben, aber zum Beispiel Kosmetikartikel kostet extrem. Zahlst in Deutschland irgendwie 3 Euro für eine Dose Deo-Spray und in der Schweiz irgendwie für die genau gleiche irgendwie, brr, brr, mit was habe ich jetzt angefangen? Ich weiß gar nicht, mit was habe ich angefangen. Aber auf jeden Fall in der Schweiz zahlst du zum Beispiel irgendwie für eine Deo-Spraydose 7 Franken und in Deutschland 3 Euro. Logisch noch der Eurokurs, aber trotzdem ist viel zu viel. In der Schweiz ist alles zu teuer. Und nachher, wenn wir gerade schon beim Laden sind, passt alles gerade mehr oder weniger zusammen, ist man im Laden, dann alles 1,95, 2,95, 3,90, alles möglichst mit 5 machen, als es günstiger aussieht. Warum schreibt man statt 2,95 nicht einfach 3 Franken her? Ich verstehe das nicht. Also ja, dann als Begründung heisst es, ja, ich meine, dann die Leute ist günstiger, also das heisst natürlich nicht von denen direkt, aber ist ja klar. Aber ich meine, wer ist so blöd? Wir wissen ja selber, dass 2,95 praktisch das Gleiche wie 3 Franken ist. Also auch noch fast lieber, wenn ich einfach 3 Franken kann zahlen kann, als wenn ich irgendwie noch ein 5 zurückbekomme und am Ende vom Monat 30 5 in meinem Portemonnaie habe. Hier sieht man gerade, habe ich ein bisschen schön Killstreak, also Killstreak ist übertrieben, aber ein paar nacheinander genommen. Einfach alles 1,95 und dann noch der Höhepunkt, das ist jetzt im Moment, glaub, ich weiß gar nicht, ob es im Moment noch ist, aber es war auch früher so gewesen, im Aldi. Ist, oder so in so deutschen Läden, sagen wir Billigläden, nicht fies gemeint, aber so in den Läden, wo alles günstig ist. Wir haben nur 5, wir haben nicht einmal so einer oder Einzel, also Einzelrappen oder Räppler, also die haben wir ja nicht mehr. Und nachher trotzdem müssen sie kommen mit, ja, 1,99, 5,99 und am Schluss alles auf oder abrunden. Ja, warum nicht einfach gerade das Ganze zahlen? Was soll das? Oder wenigstens in 5. Und wenn mich das schon genug aufregt. Ja, hier schon gefehlt, gemesselt worden. Und nachher, was mich fast am meisten aufregt, zusammenhangslose Werbung. Schaust Fernsehen, dann erstens mal ist Ist die Werbung irgendwie in einem Film, schau, fang eine halbe Stunde Film, dann kommt zuerst 20 Minuten Werbung, das ist schon seich. Ah, RPG, das hört auf. Auf jeden Fall, dann ist so Werbung, dann siehst du so jemand durchs Wasser schwimmen, so am Rauskommen, tust sich die Haare ab und weiss nicht was und schön. Und dann ist es Werbung für ein Auto, alles so Sachen. Der Stress. Ja. Hier sieht man 11 zu 8, ja, kann man mehr oder weniger lassen. Das Gameplay ist jetzt auch schon fertig und ja, vielleicht gibt es noch zwei, drei solche Videos, immer so fünf Themen. Und das wäre so gewesen mit dem. Tschüss zusammen.